Da gibt es die verunfallten Autos. Richtig. In den USA ist das so, die Autos werden dann versicherungstechnisch abgeschrieben. Richtig, totgeschrieben. Der Eigentümer bekommt dann sein Geld ausbezahlt. Richtig. Dann müssen die Autos auch raus aus Richtig. den USA. Genau. Dann habt ihr im Prinzip die Autos hier repariert. Richtig, genau. Und dann habt ihr die Autos verkauft. Genau, Gut, richtig. das war in den 2010ern. Richtig, genau. So, und dann habe ich aber schnell gemerkt, dass ich für das, was er mir gegeben hat, also er hat mir ja die Ware zur Verfügung gestellt, die ich verkaufen soll, zu perfektionistisch bin. Ich bin wirklich so ein kleiner Pingel und dann habe ich gedacht, weißt du was,